Oh Mann. Oh Mann. Wir haben gerade ein Upgrade bekommen in Business Class. Mega cool. Spill my coffee on the floor, but I don't really care. It's not the same, not anymore. There's no way I fade away without you since you've been gone. So many things you need to know. Schau dir mal den riesen Platz an. Meine Füße kommen noch lange nicht bis dafür. Ich zeige euch jetzt mal, wie es in meiner Kabine aussieht. Das jenste Fächli, das Trinken am Anfang. Wir haben gerade einen Saft oder wir haben auch Champagner bekommen. Da habe ich schon mal mein Handy und die Kamera an da. Das ist das Kopfhörer, das Heftli und wir haben schon das Necessaire bekommen. Mit, was hat es drin? Ganz viel Beauty und zum Schlafen und Ohrepax. Ohrepax ist immer super. Und da Karte. Ich kann aus drei verschiedenen Sachen auswählen. Es gibt ein Dreigang-Menü. Ich bin mega gespannt. Und das Coole ist, vieles sind so typische Spezialitäten aus dem Oman. On the phone with a number that connects to you. I don't wanna hear the click and then the tone. I wanna hear your voice come through. Then I tell ya how I miss ya and right the things that I did wrong. All I ever need is to call you on the phone. So am Teller da ist es gut gewesen und es ist wirklich mega gut gewesen. Wirklich orientalische Geschmäcker. Man hätte natürlich auch Dessert können haben, aber da ich das Käse so liebe, habe ich mich für den Käse entschieden. Walking around the room, I found a picture. It reminded me of us. Should I given all when you were mine? When you were mine. Thank you. Have a good day. Have a good day. Thank you. Amazing. Too short. Yeah. See you again. Yeah, we hope so. Yeah. Enjoy your stay. Thank you. Bye bye. Wir sind jetzt gelandet und wir haben ein Visa für 5 Riyal gekauft. Das sind etwa 15 Franken oder ein bisschen mehr, 18 Franken. Aber ist alles mega easy gegangen. Wir haben jetzt ein Auto gemietet. Kostet ein bisschen mehr als 100 Franken für 3 Tage. Das ist sensationell. Wir sind vom Flughafen abgeholt worden. Am Flughafen haben wir müssen Drohnen abgeben, weil da im Oman ist es nicht erlaubt, mit der Drohne zu fliegen. Kommen sie aber nachher wieder rüber. Und es war cool gewesen. Kaum sind wir ausgestiegen, die Leute sind tiefenentspannt. Das hat gerade auf mich selber gewirkt. Mega ein bisschen oben runtergekommen bin ich. Und ja, alle sind überfreundlich und nett. Das ist der Hammer. Wir fahren jetzt dann gerade da die Straße drauf, so eine Serpentine. You had me right under your thumb every day. Persuaded me in every single way. I was down in your life. Everyday surveillance on my soul. Wir gehen immer gerne in fremde Länder in Einkaufszentren und schauen, was es so hat. Also, da hat es riesige Packungen und es hat so Kinderportionen Reis. Das Joghurt ist auch relativ gross, wenn man so schaut. Was ist das? Sieht doch auch übel aus. Basilikum-Samendrink mit Minz. Ah, das klingt spannend. Oder auch Kaulquappendrink genannt. Wiederum hat es dann da so Trinkerfläschchen, die einfach minky sind. Aber ja, das Wasser ist auch fast gleich teuer wie das Benzin da. Media freaking me out. Leather jacket, shades and boots and bohemia. Shallow-phonia, shallow-phonia. Da hinter mir sehen wir das Gebirge. Und da hat es wirklich schönes Wasser und ein Strändchen überall. He? Was machst du da? Und überall Geissen da. Auf der Autobahn, stehen sie am Strassenrand. Überall hat es Geissli da. Ist das ein Geiss? Das ist ein Esel. Media freaking me out. Leather jacket, shades and boots and bohemia. Shallow-phonia, shallow-phonia. Sicher, was das bedeutet, aber ich glaube, wir dürfen nicht kraulen. Brustschwimmen ist okay und Achtung, es hat Ausrufezeichen unterwegs. Wir sind jetzt etwa 2 Kilometer die Schlucht hintergelaufen und zum Teil ist es recht surreal, aber wunderschön. Und da sieht man wirklich genau den Unterschied zwischen Wasser haben oder Wasser nicht haben. Wir haben seit eigentlich gestern Nacht im Flüge nicht mehr richtig gegessen gehabt. Und jetzt haben wir von der Autobahn aus eine Stadt gesehen gehabt und dann haben wir gedacht, jetzt gehen wir ein Restaurant suchen. Sind ein bisschen rumgefahren und gedacht, ja nein, das sind alles eigentlich so einzelne Häuser und jetzt haben wir doch eins gefunden und jetzt gibt es da hoffentlich feines zu essen. Oh. If you lose me in your vicious mind. Oh. I should have known this from the start. Can't be dragged down in your quicksand. Stylische Bäckerei gelandet. Hat übrigens noch recht cool Salz und Pfeffer, so Glühbirnen. Und ja, so sieht unser Essen aus. Wir haben u lange ausgeschlafen, wir haben es, glaube ich, beide recht nötig gehabt. Wir sind völlig futsch gewesen und früh eingepennt und lang geschlafen. Wir sind jetzt vor dem Opernhaus da in Muscat und es ist mega prunkvoll und luxuriös. Wir haben plötzlich gefunden, ja, da unten, es sollte doch etwas mehr sein, voll fahren mal ein Meer, aber sind wir jetzt da angekommen und das Geile da im Oman hat es überall gratis Parkplatz und genug. Ups, das war gerade meine Flasche gewesen. Danke, lieber Schatz. Und schaut euch jetzt mal das Meer an, es ist unglaublich schön. Schaut euch mal den Strand an, wunderbar. Okay, das ist durch meine Sonnenbrille, aber auch so ist es wunderbar. Mega feiner Sand da. Der Hammer. I need you tonight. Together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go. I look straight in your eyes, and everything is so hazy. It is just you and Wir sind jetzt gerade auf dem Weg und zwar geht es an Souk in Muscat und wir sind gespannt, was wir dort finden und wollen sicher auch noch ein bisschen etwas essen und ein bisschen um die Stände herumstöbern und ja. Und dann fahren. Macht es mega gut. Katzen von Muscat, hä? Sozusagen Muskatkätzchen. Wir sind jetzt im Muttrah Souk und ja, es ist noch spannend, wie es da aussieht. This is llama. And this? Kaschmir. Kashmir. Interesting. Du musst schauen, dass du dich nicht verkältest, gell? Mega viel Geld, mega gut. Ja, das stimmt. Kamel? Mega cool. Ja. Schon mal recht. Das ist jetzt Kamel, hä? Ja. Ah, da steht so Kaschmir drauf. Man kann sich nicht immer wissen. Genau. Schön. And how much is this? This have different different other color. Have this one other color. Bei diesen Schälen, die hätten jetzt 8 Riyad gekostet. Aber es ist drauf gestanden Kaschmir und er hat uns gesagt, es sei Kamel oder Lama. Darum, ja, wir wissen nicht so ganz genau, darum haben wir es nicht sein lassen. Aber eigentlich sind die Schälen mega schön gewesen, gell? Ja, sind wirklich schön. Oder braucht jemand einen Schuh? Mega viel. Es ist wirklich ein sehr angenehmer Souk. Also, er ist auch mega schön und es hat, ja, jetzt nicht so viele Leute, dass es unangenehm ist. Und es verkaufen viele Locals ein, also das heisst immer etwas Gutes. Also es ist nicht vergleichbar zum Beispiel mit dem bekannten Souk in Marrakesch, wo da jeder dich angehauen wird und kaum kannst du richtig durchlaufen. Das Feuerwerk sehen, jetzt sind wir schnell schauen, aber It is Doch, wir just sind noch you nicht and spät. I, and everything is so. So call me up, baby. So call me up, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I am feeling alright now. I got you. Das ist unser Airbnb-Zimmer. Unsere Bärte sind schon wieder gepackt. Jetzt geht es nämlich auf Bangkok heute Abend. Aber heute erkunden wir gleich noch Muscat. Und Airbnb machen wir sehr, sehr gern, da man immer Menschen gerade kennenlernt und viel engeren Kontakt hat. Ist jetzt auch, wir sind hier in einer Wohnung vom Pärli in unserem Alter. Beide sind vom Iran und wir haben schön können zusammen plaudern. Wir sind jetzt hier vor der grossen Sultan Qaboos Moschee. Ich weiß nicht, ob ich es richtig gesagt habe. Und sieht schon mal mega schön aus. Als Nicht-Muslim kann man nur am Morgen Moschee von innen besichtigen. Das ist mega eindrücklich hier. So call me up, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I am feeling alright. Now I got you where I want. So call me up, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I am feeling alright. Now I got you. Ich kann wirklich allen empfehlen, wenn ihr mal die Chance habt, in Oman zu gehen, macht das. Die Leute sind so freundlich da und ja, für einen Stopover ist es auch mega cool. Mir hat es wirklich gefallen für uns. Wir fliegen jetzt dann gerade auf Bangkok und freuen uns auf Thailand. Wir gehen weiter auf Koh Chang und ja, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!